Musik Der Theaterförderverein präsentiert Stadt und Bühne, ein Lesebuch zur Rostocker Theatergeschichte. Wir laden Sie ein zu einer unterhaltsamen Reise durch die Geschichte des Rostocker Theaters. Erzählt werden Episoden aus unterschiedlichen Epochen, vom Mittelalter bis in die Gegenwart. Musik Neugierig geworden? Dann schauen Sie bitte auf die Homepage unseres Vereins. Dort finden Sie noch mehr Informationen über das Theaterlesebuch und auch, wie Sie es erwerben können. Musik Musik